die Landschaft Gottes plattgesessener Thron. Träumst du, von der Stadt bleibt ein Hotelportal. Das Glasdach erleuchtet, regengestrahlt. Verschluckt das Dunkel die Neonaureole, als trüge sie das Fenster der Züge wie ein Gemälde. Krawattenträger, ein Fuß im Rinnstein, anklagender Blick auf Bierflaschenscherben unterm Spotlight. Die Welt ist sauber im regennassen Rechteck Richtung Endstation. Also. Mit einer Erzählung, die den Titel Elektrisch trägt. Elektrisch. Wenn ich lange keinen Sex hatte, war die ganze Stadt ohne Strom. Jetzt, wo wir allein sind, kann ich dir die Geschichte ja erzählen. Ich muss in der Mitte anfangen. Den Anfang weiß ich nicht. Wir, du und ich, kannten uns schon. Was heißt kennen? Manchmal winkten wir uns von Ferne zu. Manchmal lächeltest du. Manchmal ging ich an deinem Fenster vorbei, das meistens dunkel war. Kurz gesagt, wir hatten uns gefunden und verloren. Das ist zu kurz natürlich, denn man kann nur verlieren, was man nie besaß. Im Grunde genommen habe ich dich nicht verloren, weil ich dich nie hatte, und du mich nicht, weil ich immer dir gehörte. Es war keine gewöhnliche Stadt. Du weißt es, du lebtest auch in ihr. Aber es war die einzige, die wir kannten. Ich hatte eine Menge Sex mit einer Menge Leuten. Wenn nicht, konnte es geschehen, dass der Stadt der Strom ausging. Warum das so war, weiß ich nicht. Mich interessierte das Warum nicht mehr. Ich war längst daran gewöhnt. Ich hatte einen Freund, mit dem ich nicht schlief. Einen brauchte ich, dem ich alles erzählen konnte. Was heißt alles? Einmal fragte er mich, warum du? Ich überlegte eine Weile, ihm zuliebe. Lag es daran, dass ich, wo ich auch ging, unzählige Verbindungen hinter mir herzuziehen schien? Es war nämlich, als führten mir Kabel oder Schläuche aus der Haut, als säßen mir Fühler oder Antennen in jeder Pore. Sie behinderten mich kaum in der Bewegung. Sie waren unsichtbar und leicht wie Haar. Fühlen konnte ich sie nur, wenn Wind ging oder wenn jemand nach mir tastete und sei es am anderen Ende der Stadt. Als striche mir eine Hand wie Wind über ein langes, unsichtbares Fell. Ich sagte, ich bin verbunden mit der Stadt und allem, was in ihr lebt. Obwohl ich daran gewöhnt war, erhoffe ich mir von ihm einen Hinweis, ob das, was ich empfand, normal sei. Er jedoch sagte nichts dazu. Eine Weile später äußerte er die Vermutung, der Grund seist du. Ich glaubte meinem Freund alles, nur das glaubte ich ihm nicht. Beim Sex, egal wo und so dachte ich, egal mit wem, wurden die Verbindungen deutlich fühlbar. Sie strafften sich, wurden prall und heiß wie blutgefüllte Glieder. Sie hielten mich am Platz, am Boden. Sie führten von meinem ganzen Körper weg. Wo sie endeten, konnte ich allerdings auch da nicht sehen. Ich war ja der Anfang. Ich dachte, ich würde nie müde werden. Dann kam das Jahr, in dem ich müde wurde. Es ging auf Weihnachten zu. Der Herbst mit seinen langen Tagen war noch schön gewesen. Es wurde noch nicht geheizt und die Menschen brauchten kaum künstliches Licht. Im vorigen Winter hatte ich den Rat meines Freundes befolgt und war eine Beziehung eingegangen. Er hatte sich Sorgen um mich gemacht. Er meinte, ich könnte mich erkälten.
wenn ich immer draußen herumliefe, auf der Suche nach Sex und wenn es dann keinen Strom mehr gäbe. Dein Gesicht konnte ich kaum der Vorschlag meines Freundes war mir plausibel. Zum ersten Mal seit der großen Starre spürte ich die Antennen auf meiner Haut. Ich konnte dich riechen, sogar in der kalten Luft. Ich griff nach deiner Hand. Über unseren Köpfen flackerte eine Straßenlaterne auf. Du schautest erstaunt nach oben. Deine Hand ließ meine los und wir standen wieder im Dunkeln. Ich sagte, komm, ich kann die Kerzen wieder anzünden, als wüsstest du davon. Du schütteltest den Kopf. Du sagtest dasselbe wie damals. Das geht nicht. Mit das meintest du uns. Und du weißt doch die Welt. Aber du meintest nicht die Welt, du meintest die Stadt, in der wir lebten. Ich fasste erneut deine Hand. Diesmal behieltst du sie. Das Pflaster glomm auf. Komm, sagte ich, zu zweit friert man weniger. Das leuchtete dir ein, du kamst. Noch bevor ich ein einziges Streichholz entzünden konnte, halb durch die Tür küssten wir uns. Was heißt wir? Unsere Finger, unsere Lippen. Alles ging an. Durch meine geschlossenen Lider drang Helligkeit, als würde man im Sommer vom Sonnenlicht geweckt. Da war Musik und Lachen, da waren Stimmen, Trommelwirbel. Alles war angesprungen. Licht, Radio, TV. Man weiß ja nicht mehr, ob man beim letzten vergeblichen Probieren an- oder ausgedrückt hat. Ich öffnete die Augen. Du lächeltest mich an. So vertraut, als hätte ich dich nie nicht gesehen. Du küsstest mich wieder, du. Was dann geschah? Ich fühlte meine Haut, die Kabel, die Schläuche in ihr und an ihr deutlicher denn je. Ich flog die Kabel entlang, ich raste durch sie, schneller und schneller ich war und plötzlich meinte ich, das Ende sehen zu können gleich. Dann war da ein Knall. Ein gigantischer Knall, der nicht von einem Ort, sondern von überall zugleich zu kommen schien. Er gellte mir noch eine Weile in den Ohren, gellte noch eine Weile in mir drin. Ich stand wie gelähmt. Dann fühlte ich. Langsam bemerkte ich, dass es wieder dunkel geworden war. Dunkel und still. Die Kälte hingegen war gewichen, als würde es mitten im Dezember Frühling. Ich löste mich ein Stück von dir. Du hattest es auch gehört, wenngleich wohl anders. Ich zog meinen Mantel aus, die Jacke, die ich darunter trug. Ich öffnete die Tür. Du warst dicht hinter mir. Was fingst du an zu sagen? Draußen war es dunkel und still. Es roch verschmort nach geschmolzenem Plastik, nach angesenktem Gummi. Dieser Geruch kam von allen Seiten. Von einem Fenster gegenüber fiel knisternd eine Sternschnuppe zu Boden und zerbarst. Wir standen in der Tür. Wir rochen, schmeckten die säuerliche Luft, fühlten die sonderbare Wärme. In Zeitlupe fiel dein Mantel zu Boden. Du schautest mit offenem Mund, begannst erneut, was? Kaum ein Wort. Je länger wir schauten, desto heller schien es zu werden. Über die Dächer kroch schmutziges Rot. Vielleicht brannten kleine Feuer, wo in den Häusern elektrische Geräte explodiert waren. Oder aber es war die Morgendämmerung. Werden die Leute sagen, führtest du den Satz zu Ende. Kaum eine Frage, eher ein Seufzer ohne Sinn. Nichts. Ich schluckte, unsicher, ob dich die Nachricht erschüttern oder freuen würde. Ich glaube, wir sind ganz allein. Du zwinkertest und nahmst den Blick.